Herzlich willkommen im heutigen Azure Tip. In der heutigen Session geht es darum, dass wir wieder einmal mit der Azure CLI arbeiten, also mit der Azure Command-Line Interface. Und zwar erstellen wir eine Linux-virtuelle Maschine. Ich befinde mich hier in der Azure Desktop App und wir können beispielsweise mit der Cloud Shell arbeiten, dann würden wir eine Bash-Sitzung starten und könnten dann direkt mit der Bereitstellung beginnen. Das wäre eine Möglichkeit. Oder ich habe mich dieses Mal für das Windows Terminal entschieden und ich habe eine Cloud Session gestartet. Ganz einfach hier mit der Pfeiltaste nach unten wählen Sie Azure Cloud Shell aus und dann müssen Sie die Anmeldung durchführen und anschließend können Sie direkt hier die Bereitstellung durchführen. Zuerst einmal überprüfen wir, mit welcher Subscription ich arbeite. Dazu verwende ich folgendes: AZ Account Show, Abstand, -- Output und das Ganze im Table-Format. Und ich sehe sofort, ich arbeite mit der Subscription MSTN Platforms. Wenn Sie Ihre Subscriptions auflisten wollen, dann verwenden Sie folgendes: AZ Account List, Abstand, -- All, Abstand, -- Output Table und Sie erhalten die Auflistung von sämtlichen Subscriptions, die in Ihrem Tenant zur Verfügung stehen. Es gibt da einige, die sind disabled und einige sind enabled und bei einer Subscription steht is default true, das heißt also, ich arbeite mit MSTN Platforms. Wenn Sie die Subscription anpassen möchten, dann können Sie das wie folgt durchführen, und zwar mit AZ Account Set, Abstand, -- Subscription und dann in den Anführungszeichen geben Sie die Subscription an und so setzen Sie den Fokus auf eine spezifische Subscription. Das brauche ich nun nicht, darum kann ich das Ganze wieder entfernen. Nun, ich möchte eine neue Ressourcengruppe anlegen, um die Bereitstellung durchzuführen. Ich könnte auch mit einer bestehenden Ressourcengruppe arbeiten. Ich möchte das aber in dieser Session einmal trennen. Und jetzt möchte ich Ihnen etwas zeigen. Selbstverständlich, Sie haben gesehen, ich habe alles schon vorbereitet, die entsprechenden Befehle. Und die Befehle, die habe ich so für mich notiert. Und jetzt möchte ich Ihnen das schnell zeigen, wie das aussieht. Füge das Ganze ein. Das habe ich alles so vorbereitet in einem Textdokument. Und ich werde Ihnen selbstverständlich alle Befehle zur Verfügung stellen und ich zeige Ihnen dann auch, wo Sie das Dokument finden. Dieser Backslash bedeutet, die Shell soll interpretieren, dass es auf einer nächsten Linie weitergeht. Jetzt zeige ich Ihnen aber, dass das standardmäßig so nicht funktioniert, wenn wir mit dem Windows Terminal arbeiten, weil Sie sehen, hier steht PS. Es ist eine PowerShell Session. Jetzt zuerst einmal mit Ctrl-L den Bildschirminhalt aufräumen. Jetzt füge ich das Ganze ein. Ich erhalte jetzt da die Warnung, das ist okay. Und nun sehen Sie, das geht so nicht. So können wir die Bereitstellung nicht durchführen. Wir brauchen da einen Trick. Und der Trick ist ganz einfach, dass wir hier im Windows Terminal eine Bash-Sitzung starten. Und jetzt arbeiten wir mit der Bash, beziehungsweise mit einem Linux-Container, weil die Cloud Shell wird auf einem Linux-Container ausgeführt. Und nun Rechtsklick, einfügen und Sie sehen, die Shell interpretiert jetzt die nächsten Linien. Ich drücke nun die Enter-Taste und wir haben eine neue Ressourcengruppe angelegt. Das können wir überprüfen mit folgendem Befehl: AZ Group List, Abstand -O, das ist die Abkürzung für -- Output im Table-Format. Jetzt werden mir die einzelnen Ressourcengruppen angezeigt und unter anderem TW Demo 21 -RG. Perfekt, Ctrl-L, um den Bildschirminhalt aufzuräumen. Nun erstellen wir zuerst ein virtuelles Netzwerk. Und das sieht in etwa so aus. Ignorieren Sie einfach diese Warnungen. AZ Network VNet Create, Abstand -- Resource Group. Wir geben unsere neue Ressourcengruppe an. Der Name von unserem VNet, TW Demo 21 -VNet -1. Wir geben das Adresspräfix an. Wir geben das Subnetz an mit dem Namen TW Demo 21 -Subnet -1 und dann das Subnetzpräfix 172.16.10/24. Drücke die Enter-Taste und die Bereitstellung beginnt. Und selbstverständlich werden wir das Ganze wieder kontrollieren. Wir sehen auch, die Bereitstellung ist abgeschlossen. Das ist einmal sehr gut. Und wir sehen hier, bei Provisioning State steht Succeeded. Sehr gut, so soll es sein. Wir überprüfen, ob es funktioniert hat mit AZ Network VNet List, Abstand -O, Abstand Table. Und wir sehen unser neues VNet, TW Demo 21 -VNet -1. Nun erstellen wir
eine neue öffentliche IP-Adresse. Diese öffentliche IP-Adresse werden wir dann der VM zuweisen. Für eine Testumgebung ist das in Ordnung. Für produktive VMs würde ich niemals eine öffentliche IP-Adresse direkt zuweisen, weil das generiert eine zusätzliche Angriffsfläche. Lassen Sie uns nun diese öffentliche IP-Adresse erstellen. Und zwar wie folgt mit AZ Network Public-IP Create. Wir geben die Ressourcengruppe an und dann der Name von dieser öffentlichen IP-Adresse ist tw-demo21-linux-1-pip-1. Was für ein Name. Drücke die Enter-Taste und die Bereitstellung ist unterwegs und ist schon abgeschlossen. Ctrl L, um den Bildschirminhalt etwas aufzuräumen. Jetzt erstellen wir eine Network Security Group. Die Network Security Group brauchen wir, damit wir dann innerhalb von dieser Network Security Group Regeln ansetzen können. Und zwar eine Regel, dass wir beispielsweise Port 22 öffnen. Das sieht in etwa so aus. AZ Network NSG Create, der Name der Ressourcengruppe geben wir an und der Name von unserer neuen NSG. NSG steht für Network Security Group, heißt tw-demo21-linux-nsg-1. Drücke die Enter-Taste und die Bereitstellung beginnt und selbstverständlich werden wir das Ganze wieder überprüfen. Zuerst einmal den Bildschirminhalt etwas aufräumen und nicht CLS, was gebe ich denn da ein? Es ist clear unter Linux und jetzt wie folgt prüfen wir unsere Bereitstellung AZ Network NSG List Abstand -- Output Abstand Table und wir sehen unsere neue NSG mit dem Namen tw-demo21-linux-nsg-1. Sehr gut. Jetzt erstellen wir ein neues Netzwerkinterface und weisen dann diesem neuen Netzwerkinterface auch die öffentliche IP-Adresse zu. Und wie das genau umgesetzt wird, das zeige ich Ihnen gleich. Ich brauche da die entsprechenden Befehle. AZ Network NIC, also wir erstellen eine neue Netzwerkschnittstelle. Wir müssen diese neue NIC selbstverständlich in einer Ressourcengruppe ablegen. Wir geben einen Namen an, tw-demo21-linux-1-nic-1. Dann müssen wir das VNet angeben, wir müssen das Subnetz angeben, wir geben die NSG an und dann noch schlussendlich unsere öffentliche IP-Adresse. Drücke die Enter-Taste und die Bereitstellung ist unterwegs. Und selbstverständlich werden wir die Bereitstellung wieder überprüfen, sobald sie abgeschlossen ist. Die Bereitstellung ist immer noch unterwegs, das dauert wiederum ein paar Sekunden und wenn das Ganze dann abgeschlossen ist, dann werde ich Ihnen gleich zeigen, wie wir das prüfen können. Die Bereitstellung ist abgeschlossen, wir sehen einmal mehr Provisioning State Succeeded, sehr gut, Ctrl L, um den Bildschirminhalt aufzuräumen. Wir überprüfen das Ganze mit AZ Network NIC List -- Output Abstand Table und jetzt sollten wir das neue Netzwerkinterface sehen. Gibt da verschiedene Informationen und wir sehen hier den Namen tw-demo21 Linux 1 NIC 1. Also wir sehen unser neues Netzwerkinterface. Jetzt können wir die VM erstellen. Wir haben einige Vorbereitungen getroffen. Nun lassen Sie uns gemeinsam diese VM erstellen. Und zwar verwenden wir dazu Folgendes. Zuerst den Bildschirminhalt aufräumen und wir setzen Folgendes ein. AZ VM Create. Wir brauchen wiederum den Namen der Ressourcengruppe, die Location, dann der Name von der VM ist tw-demo21-linux-1. Wir müssen unsere neue Netzwerkschnittstelle mitgeben. Welches Image wollen wir in unserer VM verwenden? Es ist ein Red Hat Linux-System. Der Benutzername, also der Admin-Username ist Demo-Admin. Der Authentication Type ist SSH und wir sehen hier SSH Key Value soll in diesem Verzeichnis gespeichert werden. Drücke die Enter-Taste und die Bereitstellung ist unterwegs. Die Bereitstellung ist abgeschlossen und wir haben jetzt eine virtuelle Maschine. Nun, zuerst einmal noch eine Info, bevor wir weiterarbeiten. Wenn Sie sich zu einer Bereitstellung bzw. wenn Sie da mehr Informationen haben wollen, dann empfehle ich Ihnen Folgendes. Zuerst den Bildschirminhalt aufräumen. AZ VM Create Abstand -- Help Pipe More, damit Sie seitenweise die Informationen nachlesen können. Und jetzt sehen Sie, wird ein Pager gestartet, es ist der More Pager und jetzt können Sie in aller Ruhe durchnavigieren und so erhalten Sie die entsprechenden Informationen. Mit der Taste Q verlassen Sie den Pager wieder. Jetzt müssen wir noch einen Schritt konfigurieren und zwar,
Wir müssen den Port öffnen, damit wir mittels SSH eine Verbindung aufbauen können. Und diese Konfiguration werden wir gleich durchführen. Das sieht nämlich in etwa so aus. AZ VM Open Port, Abstand -- Resource Group, der Name der Ressourcengruppe, dann der Name von unserem Linux-System, -- Port 22. Drücke die Enter-Taste und jetzt wird dieser Port geöffnet. Sie sehen, die Bereitstellung ist da unterwegs. Das dauert wiederum ein paar Sekunden. Vorher, bei der letzten Ausgabe, war die öffentliche IP-Adresse noch sichtbar. Die ist jetzt allerdings wieder weg. Also werden wir diese Information wieder suchen. Zuerst Ctrl-L, um den Bildschirminhalt aufzuräumen, und dann verwenden wir AZ VM list-ip-addresses Abstand --name tw demo 21-linux-1 --output und dann wieder im Table-Format. Und jetzt erhalten wir hier die öffentliche IP-Adresse. Und jetzt könnten wir theoretisch eine Verbindung aufbauen zu unserem Linux-System, und zwar mit SSH Abstand -L. Wir geben den Namen an Demo-Admin und jetzt würden wir hier die öffentliche IP-Adresse angeben. 20.103.252.36. Somit könnten wir eine Verbindung aufbauen zu unserem Linux-System. Und wie schon erwähnt, werde ich Ihnen selbstverständlich alle Befehle, die wir verwendet haben, in einer Textdatei zur Verfügung stellen. Navigieren Sie ganz einfach zu github.com, tippen am Schluss ein /Tom Wechsler, anschließend navigieren Sie zu den Repositories und ich werde Ihnen im Repository Azure Cloud Shell diese Textdatei zur Verfügung stellen. Sie sehen, sie ist bereits schon da, sie heißt create linux vm.sh. Darin enthalten sämtliche Befehle, die wir eben in diesem Video gemeinsam verwendet haben.